Herzlich willkommen bei ICF Sunday Night auf YouTube. Es ist uns eine Ehre, in dein Leben hinein unsere Messages zu geben. Jesus, glaube ich auch, kann das immer wieder auch nutzen, um ganz gezielt in all dem, was gesagt wird, Sachen rauszupicken, die genau speziell für dich sind und dich ermutigen und dich beschenken und dich inspirieren. Möge Gott das jetzt in deinem Leben tun. Ich möchte heute reden, wie findest du Frieden? Das ist ein mega grosses Thema. Ich weiss, das klingt immer mega einfach. Wie hast du eine Woche hinter dir, du sagst, ich habe Gott so krass erlebt. Das ist richtig abgegangen, wie gewaltig. Und die eine Fall sagen, ich habe eine mega spezielle Woche hinter mir. Meine Gefühle, mal oben, mal links, mal rechts. Vielleicht hat ein Freund dich total verletzt. Vielleicht hast du jemanden verletzt. Vielleicht ist etwas nicht so gekommen, wie du gedacht hast. Und es ist eine Woche vorbei. Da kommst du an und denkst, zum Glück gibt es die Celebration und die Church. Da kann ich mich so richtig aufladen für die nächste Woche. Und ich glaube, es gibt ein Prinzip, wie wir unseren Frieden immer wieder reflektieren und auch behalten und auch schauen, dass der Frieden uns nicht gestohlen wird, weil der Feind kommt, um zu stehlen, zu vernichten und zu töten und ihm spielt keine Rolle was. Hauptsache, er kann etwas in unserem Leben zerstören. Ich habe vor vielen Jahren so eine Harley-Davidson Breakout, so einen Töpf bekommen mit so einer dicken Pneunen dran und habe gemerkt, das ist mega gut, wenn du gerade fährst, aber die Kurve Katastrophe. So habe ich mich entschieden und der Owner gesagt, wenn du viel TÜV fährst, nach 8.000 bis 10.000 Kilometern musst du das Öl vom Motor wechseln, so Öl vom Motor. Und ich habe gedacht, schau, das ist typisch die Verkäufer. Die sagen eine Zahl, aber eigentlich lange da bei 20.000, weil die machen mega viel Geld und so. Und ich habe gedacht, das ist einfach typisch gesetzlich, oder? Und ich mache es anders, weil bei 20.000 lange das auch noch. Also bin ich gefahren wie verrückt, bin in Österreich gelandet mit 15.000 Kilometern und der TÜV bleibt stehen. Haben wir den Scheissteil müssen zum Mech bringen, oder? Und er nimmt den Motor auseinander und sagt, Herr Bicker, so weiss ich, wann haben Sie das letzte Mal das Öl gewechselt? Und ich, gerne nicht. Und er sagt, Herr Bicker, es gibt ein Buch, wo drin steht, 8.000 bis 10.000 Kilometer. Ich gesagt, ja, das ist wie das Alte Testament. Das ist das Zeug, wo ich lebe im Neuen Bund, weißt? Und er hat gesagt, ja, Sie können es tun, wie Sie wollen. Wenn drin steht 8.000 bis 10.000 Kilometer, dann hat der es entwickelt hat, sagt, es braucht's. Und du als ein Laie das Gefühl, nein, braucht's nicht. Und ich habe etwa 4.000 € gezahlt, um das zu flicken, weil ich das Gefühl habe, ich lebe im Neuen Bund und bin frei. Also hast du das Bild? Und mich hat das total genervt. Ich gemerkt, ich habe manchmal die Tendenz, vielleicht du auch, zu sagen, ja komm, das muss man ein bisschen im grossen Bild verstehen. Das ist nicht so theatralisch. Das hat Gott im Ansatz gemeint. Und mich hat es total viel Geld gekostet. Ich habe gesagt, wären Sie genug früh, hätten Sie nur 800 Franken gezahlt. Sie hätten 3.200 Franken gezahlt. Mit dem Geld hätten Sie ein Schlauchboot kaufen für ganz Wallisellen. Und für mich ist das eine Lektion gewesen, für mich persönlich. Manchmal gibt es so Prinzipien in der Bibel, wo man das Gefühl hat, komm, das hat für das Volk von Gott zählt. Aber nicht mehr für uns. Wir leben nicht mehr in dem Bund und wir sind neu und das stimmt alles, aber Prinzipien, die werden sich nie ändern. Ich möchte euch ein Prinzip mit auf den Weg geben, das sich nicht ändert. Und ich möchte euch erklären, wie man das auch ausleben kann. Das ist der Sabbat. Wir sollten den Sabbat halten. Und ich weiss, das Wort Sabbat, ich schreibe heute Gott um den Sabbat, der wird niemand kommen. Darum heisst es, wie schießt beim Frieden und das braucht jeder von uns. 2. Mose 20, Vers 8, da heißt es, Gedenke an den Sabbattag und heilige ihn. Das Wort heilige heißt, du es absondern, du dein Smartphone einen Tag in die Ferien schicken, geh nicht Snowboard fahren, geh nicht in Body, sondern du einen Tag investieren, um Gott zu begegnen. Also wenn ich jetzt das höre, redet es für mich, ich bin ja Generation X und ich bin Generation Z und was auch immer, dann denkt man, das ist langweilig. Was soll ich den ganzen Tag mit Gott umhängen? Was machst du denn überhaupt, oder? Dann kommt die Tendenz, im Neuen Testament sagt Jesus, der Sabbat ist nicht für Gott, sondern ich habe das für euch gegeben. Mit anderen Worten, ihr müsst selber herausfinden, was tut euch gut an dem einen Tag. Und ich habe realisiert, der Sabbat ist nichts anderes als Grundidee. Hock mal an, nach einer Woche Schule und Studium und Freundschaft und Dating und überleg dir, was habe ich die letzte Woche erlebt?
Habe ich Gottes Heiligen Geist erlebt, gewaltig? Hat sie mir brennt? Habe ich das gemacht, was Gott will? Oder habe ich mir wieder Sorgen gemacht? Ich bin wieder in meine Minderwertigkeitsfalle hineingefallen. Ich habe wieder eine Notlüge gemacht. Ich bin wieder untreu gewesen. Und ich sollte das doch schon lange wissen. Und die Bibel sagt, hock mal einen Tag in der Woche an und schau zurück und überleg dir, bin ich im Floh mit dem Heiligen Geist? Und dann merkst du plötzlich, das ist kein Gesetz, sondern bei uns, wir haben so Scheiben, bei uns, wo ich wohne. Also, meine Frau wohnt auch dort. Aber es ist interessant, am Frühling denkt man, ja, die Scheiben sind nicht dreckig. Und dann tut die Sonne reinschienen, merkst du plötzlich, Scheiben, die sind mega krass dreckig. Und wenn es dann putzen, merkst du plötzlich, wow, ich hätte nicht gedacht, dass ich plötzlich die Welt wieder so klar sehe. Das ist aber mal, in der einer Woche leben wir mega viele Siege mit Gott, oder? Aber auch mega viele Niederlagen. Und oft gehen wir einfach weiter und wir sind so motiviert und hocken nicht an zum Überlegen, kann es sein, dass Gott etwas will sagen, wo mir hilft, in den nächsten Wochen gewisse Fehler nicht mehr zu machen. Und es ist theologisch hochinteressant, dass im 2. Moses kommen die 10 Gebote, ich nenne es 10 Life-Coachings. Gebote finde ich so doof, das heisst so ein Coaching. Im 5. Moses werden die 10 Gebote nochmal einzeln aufgelistet, aber ein Gebot wird ein bisschen pimpt, wird gestreckt und vergrößert. Und das ist der Sabbat. Weil Gott denkt, ich habe es ihnen erklärt mit dem Sabbat, sie haben es nicht geschnallt, ich muss es ein bisschen mehr erklären, was der Sabbat bedeutet. In 5. Mose 5, Vers 15 heißt es, denk daran, ist genau der gleiche Satz, dass du selbst ein Knecht gewesen bist im Land Ägypten und dass der Herr, dein Gott, dich von dort mit starker Hand und hoch erhobenem Arm weggeführt hat. Darum hat der Herr, dein Gott, dir geboten, das ist das Heilige, den Sabbat, den Sabbattag zu feiern. Weil was wir Schweizer können, wir können arbeiten. Und die Schwaben schaffen, Häusle bauen. Aber feiern bedeutet, du hockst an und sagst, oh mein Gott, ich habe gebetet in der letzten Woche für meine Prüfung und ich habe sie bestanden. Weil der Experte hat die Frage einfacher gemacht. Was auch immer der Grund ist, du musst feiern über diesen Sieg, wo du mit Gott errungen hast. Wir müssen feiern. Gott hat durch Hillsong United so krass bewegt. Ich feiere den Montagabend. The biggest evening ever in unserer Hall. Ich feiere heute Taufen. Ich feiere heute, ich kann mit den Menschen über Jesus reden. Ich feiere deinen Sieg mit dem wunderbaren Gott. Und das heisst, ich hocke an und ich zelebriere. Jetzt sagen aber Theologen, ja, aber das ist jetzt eben genau das mit der Bibel. 10 Gebote sind wortwörtlich. Und im 5. Moses hat irgendjemand einfach gefunden, den Sabbat muss man anders erklären. Es gibt manchmal so Bibelstellen, die sich widersprechen. Glaubst du? Und jeder Jude sagt, nein, völlig nicht. Weil Gott hat eine andere Perspektive. Ich möchte das Bild erklären über Theologie. Du kannst eine Teetasse, Becher, Kaffee von vorne anschauen. Es hat einen Henkel, dass du die Pfoten nicht verbrennst. Und es ist ungefähr so hoch für einen Deziliter. Und es hat unten für Deko, die keinen Sinn macht, noch so ein Tässchen. Das brauche ich nie wegen der Abwaschmaschine. So. Und jetzt im 5. Mose sagt er, ja, die Tasse gibt's. Aber lass uns die Tasse von oben anschauen. Und die Tasse von oben ist die gleiche Tasse von einer anderen Perspektive. Redest jetzt du vom Henkel oder redest du vom Kaffee, den ich sehe? Und die Bibel tut oft etwas ergänzend bringen, auch im Neuen Testament. Du denkst, das widerspricht und Gott sagt, nein, es sind 2 komplett verschiedene Perspektiven, aber beide möchten genau das Gleiche sagen. Und jetzt möchte ich euch fragen, ich möchte nicht darüber reden, wie macht man den Sabbat? Ist der Sabbat am Freitag, am Donnerstag, wenn auch immer, sondern meine Frage an dich, an mich, auch an den Club und online, wenn verbringst du einen Moment in der Woche, wo du anhockst, zurückschaust, reflektierst, auch feierst und auch Entscheidungen triffst für die kommende Woche. Also, wenn hast du das in deinem Leben etabliert? Und was ich interessant finde, wenn die Bibel sagt, du dich daran erinnern, dann sagen alle, finde ich gut. Aber wenn ich mich am Sabbat erinnere, was Gott gemacht hat, dann bin ich nach gefühlten 2 Minuten fertig. Also ich brauche keine 24 Stunden Gott, ich brauche 2 Minuten. Und uns geht es oft genauso, wenn wir nicht ein Bild haben, ein Konzept, eine Struktur, dann ist oft so beim Gebet,
beim Bibellesen, was auch immer, bei der Church, dann ist es ein Wort und irgendwann habe ich kein Konzept, ich kann mich nicht daran heben. Und ich habe vor vielen Jahren, hat Gott mir ein Konzept gegeben für mich und ich möchte mit euch teilen, wie tue ich den Sabbat halten und an was denke ich denn am Sabbat. Und ich möchte in eine Story gehen von Lukas, Kapitel 20, Vers 19 bis 20, wo heißt: Und Jesus nahm das Brot beim Abendmahl, er brach's und gab es ihnen und sprach: Das ist mein Leib, der für euch gegeben wird. Tut das zu meinem Gedächtnis. Jesus sagt: Denken dran. Beim Sabbat heißt: Erinnert euch dran an die Güte von Gott. Und Jesus sagt beim Abendmahl genau gleich: Könnt euch daran erinnern, was ich gemacht habe. Also Erinnerung scheint wichtig zu sein. Das Gleiche nahm er auch den Kelch nach dem Mahl und sprach: Dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut, das für euch vergossen wird. Und es gibt so einen Satz, wo ich lange nicht verstanden habe: Der neue Bund in meinem Blut. Jesus redet von einem Blutsbund. Jetzt für alle, die nicht gerne Blut sehen: Der Blutsbund ist eine Freundschaft auf dem tiefsten, intimsten Level, wo es jemals geht. Also wenn ich bin geheiratet, das ist ja unser Hochzeitsring und auch der Schlagring gleichzeitig. So, wenn du heiratest, sagst du: Ich liebe dich in guten Tagen, aber auch in einer ganz schwierigen Phase. Wir bleiben zusammen, bis der Tod euch scheidet. Das ist für euch Generation Z ein krasses Ding. Wie kann man das wissen, oder? Du machst einen Bund und sagst, mit der Hilfe von Gott können wir das nicht trennen. Das ist der Hochzeits- oder auch der Ehebund, oder? Der Blutsbund, den Jesus gemacht hat, ist 10-mal krasser als jede Hochzeit. Und Jesus sagt: Jungs und Mädels, ich habe mit euch eine Blutsfreundschaft angefangen. Und wenn ihr versteht, was das bedeutet, euch daran erinnern, wirst du keinen Zweifel mehr haben über deine Position, was bedeutet an Jesus glauben. Es ist die krasseste Botschaft, der beste Gott. Er hat keine Grenzen. Und wenn Gott für mich ist, dann wird nichts auf der Welt gegen mich sein. So, ich möchte mitnehmen, ich möchte das zusammenfassen. Am Sabbat nehme ich ein Bild vom Abendmahl. Und ich nehme das Bild von dem Blutsbund. Und ich gehe die 9 Punkte durch und überlege mir: Habe ich in den letzten Wochen, in diesen 9 Punkten das erlebt? Habe ich wirklich die Kraft, die Heilung, die Vergebung von dem wunderbaren Jesus erlebt? Und ich möchte mitnehmen mit dem Michi Stricker, ganz kurz Applaus an der Stage. Du hast eine mega Fangruppe. Ich möchte euch mitnehmen in den Blutsbund, was es bedeutet in 9 Schritten. Es sind 9 Schritte, und würde ich quasi zackig durch. Aber wenn du die 9 Schritte verstehst, hilft mir das am Sabbat zu sagen: Leo, der Bund, den Gott mit dir gemacht hat, vergiss das nicht. Du hast vielleicht Niederlagen erlebt in den letzten Wochen. Menschen sind gegen dich gewesen, haben auch vielleicht dich nicht geliked und 4 Leute sind auf Instagram dir dies follow. Geht gar nicht. Also, der Blutsbund ist folgendermaßen: Wenn Gott, das ist Gott und ich bin der Abraham, Gott hat alle Farben und ihm gehört auch der Regenbogen. Er hat das Copyright und wenn du kopierst, Copyright. So, das war ein Insider-Clip. So, ich bin Abraham und der Abraham ist nicht perfekt gewesen. Der Abraham hat mega viele Fehler gemacht. Zum Beispiel der Abraham heisst, das ist der Mann vom Glauben. Und der Mann vom Glauben ist gefragt worden: Ist das deine Frau? Er sagt: Nein, ist nicht meine Frau, ist meine Schwester. Er gewusst, ich sage, ist meine Frau, wird er umgebracht. Er hat eine Notlüge gebracht. Und deswegen hat man ihn nicht umgebracht. Und dann hat Gott krasses Wunder gemacht. Und einmal einen Fehler machen ist okay, aber er hat nochmal gelogen, 2-mal die gleichen Fehler gemacht. Und Abraham ist der Mann vom Glauben, der lügen kann, wie kein anderer. Und das bedeutet, niemand von uns ist perfekt, ich bin der Abraham. Und der Schritt Nummer 1 im Blutsbund ist, und jetzt nimm das mit, wenn du Sabbat feierst, dass du bewusst bist, was Erste, wenn du ansitzt, wird mir bewusst, mir hat Gewänder getauscht. Und das hat bedeutet, Gott, das sind meine Sünden, das sind meine 2 Notlügen, das ist alles, was ich habe, 2 Hühner, 5 Geißen, 100 Kühe, relativ viel Milch und Geisenkäse, das ist alles, was ich habe. Christi bedeutet, alles, was ich habe, gebe ich Gott in die Hände. Und jetzt kommt für mich der beste Part. Gott gibt mir seinen Mantel. Und er kleidet mich mit dem Himmel und sagt zu mir: Leo,
don't worry, be happy. Wenn du weißt, wer du bist in Jesus, hast du keine Armut mehr. Armut ist in deinen Gedanken. Hat nicht mit Finanzen zu tun. Ich weiss plötzlich, mit meinem Gott im Himmel gibt es keine Grenzen. Der ganze Himmel gehört auf mir. Ich warte nicht auf den Himmel wohnt in mir. Und ich möchte eins sagen, wenn Gott dir einen Auftrag gibt, und Gott gibt einen Auftrag, wird das nie funktionieren mit deinen Finanzen und nie mit deinen Möglichkeiten. Es übersteigt immer deine Finanzen und immer deine Qualität. Gott wird nie dein Bankkonto checken. Gott checkt immer, ob du glaubst, ob du den Mantel Gottes in deinem Leben trägst. Das ist die erste Position. Weil der Feind sagt das so oft, schau deinen Glauben an, was es erreicht. Und du sagst dem Feind, du hast gesehen, vergessen, ich habe einen Mantel. Das Zweite, mit Waffen gehabt, und hat gesagt, ich kämpfe für dich und du kämpfst für mich. Christi bedeutet, ich kämpfe für alles, was Gott eine Leidenschaft hat, habe ich auch eine Leidenschaft. Wenn Gott eine Leidenschaft hat für die armen Menschen, habe ich eine Leidenschaft für die armen Menschen. Wenn Gott sagt, nimm dir Zeit für die Ausländer, habe ich das Herz auch. Ich kämpfe für die Sache von Gott, aber jetzt kommt das Spannende. Gott kämpft für mich. Manchmal haben wir einen Kampf in unserem Leben, wo du weißt, ich kann nicht gewinnen. Ich habe mich noch so Mühe, ich werde nicht gewinnen. Und wenn du weißt beim Sabbat, Leo, chill the rabbit. Du musst gar nicht so stark tun. Du musst auch nicht so stark sein. Weil einer, mit dem hast du eine Freundschaft, einen Blutsbund gemacht, sein Name heißt God Almighty, All Known and All Present. Und Leo, ich möchte nur einfach sagen, vielleicht hast du das vergessen. Aber wenn du die ganze Bibel liest, vom Anfang bis zum Schluss, gibt es nicht eine kleine Story in der Bibel, wo Gott eine Schlacht verloren hat. Und ich sitze da und denke nach dieser einen Woche, alle sind gegen mich. Ich werde das nicht überleben. Ich arme mich. Und Gott sagt, wenn ich für dich kämpfe, wird niemand dir widerstehen. Und das ist die Position, wenn ich kämpfe. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. Ich kämpfe nicht, sondern Gott kämpft an deiner Seite. Hast du gewusst, du gehörst zum Winning Team God Almighty, wo immer gewinnt. Always. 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 Was ich krass finde, es gibt nicht, im Lukas-Evangelium steht nicht drin, Jesus vergaß das Red Bull zu trinken, war heute müde. Er ist immer so parat. Das dritte im Bund, das man gemacht hat, man hat das achte gemacht, man ist Rücken an Rücken, Arsch an Arsch, sorry. Der Arsch auf Abraham und der Arsch auf Gott. Ich liebe das, sorry. Das Einzige, was ich jetzt sagen sorry. Hat das achte gemacht. Es achte gemacht. Zahl 8 bedeutet Neuanfang. Es gibt bei Gott immer einen Neuanfang. Ist gewusst, immer. Wir haben sich dann in der Mitte getroffen und dann hat man sich angeschaut, Angesicht zu Angesicht. Und das ist so ein krasser Moment. Weil mir gesagt, wenn jemand von uns sündigt, wenn jemand von uns ungerecht ist, jemand von uns cheatet, siehst du das Tier da? Haben wir 2 Teile, teilt ist tot. Wenn einer von uns betrügt, dann müssen wir umbringen. Der Punkt der Geschichte ist, für Gott ist total kein Problem. Gott ist entspannt. Gott hat noch nie gesündigt. Gott hat noch nie einen Fehler gemacht. Gott sagt, für mich ist das kein Problem. Ich bin safe. Was ist mit dem Abraham? Dem ist der Schweiß runtergelaufen. Der denkt, Gott, du machst Witz. Du hast das Gewand an. Ich habe 2-mal gelogen wegen meiner Frau und ich habe es 2-mal überlebt. Und Abraham hat gewusst, auch wenn ich will, wenn ich nur einen kleinen Fehler mache, dann bin ich total am Limit. Und was ich liebe an dieser Story, Gott kennt dich und Gott kennt mich. Gott wird nie etwas uns zutrauen, was wir gerne können. Gott hat gewusst, ich muss uns alle aus dem Spiel rausnocken. Und das heisst die Geschichte von Abraham, ganz ein quirliger Bibelvers, das heisst, Gott hat den Abraham in einen tiefen Schlaf gelegt. So. Der Abraham. Und Gott macht den Bund allein. Hat allein geheiratet. Du kannst allein heiraten. Und Gott macht den Bund allein. Und liebe Frauen und Männer, es gibt keinen Bund allein. Jeder Bund sind 2 Gruppen und beide sind noch voll nüchtern dabei. Der eine schläft und der andere macht es allein. Gott hat die Spielregeln verändert in einem Blutsbund und gesagt, ich mache es anders. Und vielleicht hast du jemals die Bibelstelle gehört oder die Story gehört, Gnade von Gott. Ich kann nichts bringen. Ich kann auch nichts erwirtschaften.
Er hat mich zuerst geliebt, bevor ich ihn geliebt habe. Er hat mich gefunden, bevor ich ihn gefunden habe. Und dann, wenn ich sage, ja Gott, ich will, hat er mich noch schlafen gelegt. Und es bedeutet, du kannst Gott nicht bringen. Es ist allein Amazing Grace von unserem Gott im Himmel. Und wenn du das weißt, es ist nicht deine Leistung, es ist nicht deine Performance, sondern ich bin geliebt, so wie ich bin, mit all meinen Facetten, mit all meinem Gewand, ist das eine Perspektive. Wieso kann man jemandem den Frieden rauben? Wieso kann man jemand sagen, du bist doof? Ich habe ja geschlafen dabei. Und Gott hat zu mir ja gesagt. Vor vielen Jahren ist eine Frau bei uns in die Kirche gekommen, die ist reingelaufen und rausgelaufen, habe ich nie mehr gesehen. Sie hat mich gefragt, und du kennst die Story, ich suche perfekte Kirche. Ist ICF perfekt? Und gesagt, ja, logisch. Aber seit du gekommen bist, nicht mehr. Und sie ist beleidigt rausgelaufen. Aber ich möchte dir heute ein Statement machen. Wenn du vom ICF verletzt wirst, ist alles normal. Weißt du warum? Nicht das ICF verletzt sich, sondern Menschen. Wir sind eine Kirche von nicht perfekten Menschen. Wenn du glaubst, schau dich selber an. Wir alle bringen unsere Geschichte. Auch ich bringe meine Geschichte. I'm not perfect. Wir kommen zusammen, nicht perfekte Menschen kommen zusammen, aber wir glauben, dass Gott ist perfekt. Gott ist perfekt. Das ist das, was wir worshipen. Wir beten nicht das ICF-Logo an, du betest nicht mich an, wir beten Gott an, weil er ist perfekt. Er hat uns in den Schlaf gelegt, weil er uns liebt. Das ist unsere Position. Position. Schau, Kirche ist kein Museum von Heiligen. Wir sind ein Spital, wo Menschen heilt und freisetzt und vergibt. Das ist unser Punkt, unserer Church. Wenn Leute sagen, das ICF ist nicht perfekt, ja, du hast es genau richtig benenzelt, aber deine Kirche, wo du gehst, genauso. Hahaha. So lache ich einmal. Mega gemein, ich weiss. So, das Nächste, ich liebe das, wir haben einen Cut gemacht. Und der Cut ist mega wichtig. Das bedeutet, Blut läuft raus. Und ich liebe den Punkt, weil wir den Arm an Arm gemacht, Blut an Blut. Und das bedeutet, das Blut vom Abraham läuft durch die Venen von Gott. Das musst du dir das mal vorstellen. Mein Blut läuft durch den Körper Gottes. Aber das bedeutet für mich, das Blut von Jesus Christus läuft durch meinen Körper. Das bedeutet, wenn ich schwach bin, ist er stark in mir. Und die Bibel sagt, ein Tropfen vom Blut von Golgatha langt, um alle Sünden von der ganzen Menschheit zu vergeben. Und im Blut von Jesus ist dermaßen Kraft. Der Teufel zittert im Namen von Jesus. Der Teufel zittert, wenn du sagst, das Blut von Jesus macht mich rein, weil er hasst Reinheit. Und Reinheit pulsiert durch unseren Körper. Wie oft habe ich das Gefühl, ich habe versagt, ich habe keine Power, ich habe keine Energie, ich bin immer so doof. Und Jesus sagt, nein, Leo. Ein neues Blut läuft durch deine Adern. Amen. Dann hat man die Namen getauscht. Gott ändert immer den Namen, vom Abraham zu Abraham, vom Sarai zu Sarai, vom Jakob zu Israel. Warum ändert Gott den Namen? Und Gott hat die Namen geändert. Ich möchte dir ganz kurz etwas erklären. Und das höre ich von so vielen Frauen und Männern. Du musst zwei Sachen verstehen. Du bist kein Sünder mehr. Du bist ein Sohn und eine Tochter Gottes. Das ist deine neue Identität. Niemand kann das Siegel vom Heiligen Geist von dir wegnehmen. Du hast ein Siegel, ein Eintrittsticket vom Himmel. Das kann dir niemand mehr wegnehmen. Jetzt sagen die einen, aber du, wenn du das erzählst, dann stehen wir alle Harzberg. Wir Christen können ja immer noch sündigen. Sag, nein, sündigen kannst du nicht mehr. Du kannst noch Fehler machen. Weil Sünde heisst, ich habe das Ziel verfehlt. Hast du nicht. Du hast das Ziel getüpft. Du hast Jesus eingeladen. Du bist kein Sünder mehr, sondern du bist ein Sohn und eine Tochter Gottes. Aber wir machen noch Fehler. Aber das ist nicht Sünder. Bitte vermisch die zwei Sachen nicht, weil sonst hast du deine Identität immer in keinem Kopfsalat und durcheinander. Dann das Nächste, und ich liebe den Punkt, man hat die Wunde so lange gerieben, bis eine Narbe geht. Warum hat man Narbe gemacht? Eine Narbe. Es gibt ein Detail, das du musst wissen. Wenn du eine Narbe bekommst, hat man im Bund gesagt, der hat einen Bund gemacht mit einer höheren Instanz. Und wenn der Find ist gekommen und hat dich versucht anzugreifen, hast du die Narbe gezeigt und gesagt, wenn du mich eliminierst, wird mein Bundespartner kommen und du hast keine Chance gegen den. Also überleg dir gut, ob du mich angreifst. Kennst du das? Wie die NATO. Greift die Schweiz nicht an, sonst kommt Liechtenstein.
Ganz ein schlechtes Beispiel. Haben wir ein besseres? Nein, haben wir nicht. Ein Bild. Und das bedeutet, wenn der Teufel dich angreift, dann erhebt deine Hand und sagt, Teufel, ich habe eine Narbe vom Blut von Jesus Christus und du hast noch nie gegen Jesus gewonnen und du wirst wieder nicht gewinnen. Geh nicht in den Kampf rein, wo du nicht gewinnen kannst. Und ich liebe, wir sind markiert in der sichtbaren, der unsichtbaren Welt. Wir tragen die Wundmal von Jesus und Dämonen sehen das. Du trägst eine Narbe mit einer Macht hinter dir, wo niemand jemals hat können besiegen. Ist Gott für dich? Wer mag gegen dich sein? Nobody. Achtens, wir sind angehockt, wir hatten eine Bundesbedingung gemacht, mit einem Vertrag gemacht. Ein Vertrag. Und weißt du, was unser Vertrag ist? Du bist versiegelt mit dem Heiligen Geist. Das ist unser Vertrag. Wir haben ein Eingangsticket in den Himmel. Und das klingt immer so komisch, aber jetzt stell dir mal vor, wir haben ein Haus, eine Wohnung gekauft, besser gesagt, und das sind 3 Jahre gebaut, 3 Jahre. Und nach 3 Jahren ist sie einigermaßen mit 1000 Baufällen fertig gewesen. Aber wenn du 3 Jahre wartest auf eine Wohnung, denkst, das sind Architekten, das sind Genies, die das gebaut haben, oder? Jesus, der Zimmermann, ist seit 2000 Jahren im Himmel am Häuser bauen für dich und mich. Gut, jetzt kannst du sagen, wie langsam baut der? Aber wenn der Gott in 6 Tagen Speedy Gonzales Himmel und Erde geschaffen hat, in dem Speed, dann müssen die Häuser im Himmel so krass sein, von dem wir keine Ahnung haben. Und so oft habe ich das Gefühl, ich komme zu kurz. Ich habe so oft das Gefühl, lohnt sich Christ zu sein? Türen gehen zu, Freundschaften gehen auseinander, Familie verstehe ich nicht. Was ist der Benefit? Der Vertrag. Er baut für mich ein Haus, das der Rest nicht hat. Und das werde ich mir nicht entgehen lassen. Dann hat man das Abendmahl genommen, immer im Alten wie im Neuen Testament. Und das Abendmahl ist nichts anderes. Man hockt an und man schaut sich in die Augen. Und jetzt stell dir mal vor, du schaust Gott in die Augen und Gott schaut dir in die Augen. Und der Glaube ist immer ein Dialog, nicht ein Monolog. Ich schütte mein Herz zu Gott aus und sage, Gott, das sind all meine Probleme und all meine Nöte und meine Freundschaft und das und jenes. Und by the way, ich bin erst am Anfang Gott, ich habe noch viel mehr. Und ich erzähle und erzähle und erzähle. Und irgendwann sagt Gott, okay, ich habe es gehört. Und dann fängt Gott an zu reden. Und ich liebe den Moment, wo Gott dir einen Tipp gibt. Wir haben es vorher gehört in der wunderbaren Story von der Taufe, wenn Gott dir einen Tipp gibt, wenn Gott sagt, lass auf dein Bauchgefühl, mach das und jenes. Und ich liebe den Moment, wo Gott mir in die Augen schaut und sagt, Leo, du hast so schöne blaue Augen. Wie machst du das? Dann sage ich, keine Ahnung, du hast es gemacht. Gott schaut in die Augen. Und es endet mit einem Baum. Am Schluss haben sie einen Baum gepflanzt. Nach dem Motto, jeder Baum zählt. Sie haben einen Baum gepflanzt und hat den Baum mit Blut angespritzt. Und man hat schon im Alten Testament gesagt, irgendjemand wird am Holz sterben und er wird sein Blut vergießen und er wird auch einen neuen Bund anmachen. Und wir wissen, es ist die Rede von Jesus, ich habe ein Bild mitgebracht. Und schon im Alten Testament sind eine Prophezei gebracht von Jesus. Was hat das alles so mit dem Abendmahl, mit dem Sabbat? Wenn ich verletzt bin, völlig am Anschlag bin, mich beleidigt fühle und eine Woche hinter mir und ich nicht mehr den Sabbat, wo ich ansitze, dann wird der Teufel mit dir machen, was er immer machen wird. Und er wird mit dir etwas machen. Es sei denn, du bist vom Geist Gottes geleitet. Und das bedeutet, du musst aber auch Zeit nehmen für den Geist. Und wenn ich anhocke, wird mir bewusst, ich bin bekleidet mit dem schönsten Mantel, den es jemals gibt. Nichts fehlt mir. Und by the way, wenn Gott für mich kämpft, wer mag gegen mich sein? Hat Gott mich nicht ins Schlafen gelegt und hat mit mir einen einseitigen Bund gemacht? Ich konnte gerne nichts bringen. Ich habe nichts, aber ich konnte nicht einmal das bringen. Hat Gott nicht mit mir das Blut fließt durch meine Adern? Er hat meinen Namen verändert. Ich bin kein Sünder mehr. Ich bin ein Heiliger, ein Sohn Gottes ist meine Identität. Hey, ich trage die Narbe
Weil ich sage zum Teufel, du brauchst eine Brille vom Vielmann. Ich habe eine Narbe. Du kannst nicht gegen mich gewinnen. Du kannst nicht gegen die Church gewinnen. Die Pforten von der Hölle können die Himmelstüren nicht einnehmen. Unmöglich, sorry, um das zu sagen. Und ich habe es ganz vergessen. Er baut ja noch eine Villa für mich hier oben. Habe ich auch noch. Oh mein Gott. Mein Geld schon gar nicht in die Ferien. Für immer natürlich, oder? Er hat mir in die Augen geschaut. Und er hat mir Sachen auf den Weg gegeben für die nächste Woche. Dann einen Baum gepflanzt als Symbol. Ohne Jesus Christus sind wir alle verloren. Und ich darf das nicht vergessen in meiner Prüfung, in meinem Daten, in meiner Frage, wo ist meine Wohnung, wer ist mein Partner, Partnerin, meine Zukunft, Militär, Sozialarbeit, was immer. Ich darf das nicht vergessen. Dass ohne Jesus funktioniert anyhow nicht. Ich möchte dich einladen, aufzustehen, live, online und auch im Club unten. Ich möchte heute Abend das Gebet beten für all die. Vielleicht bist du da und hast noch nie das Leben Jesus anvertraut. Vielleicht hast du nicht die sichere Heilsgewissheit. Du bist dann nicht überzeugt, wenn ich heute sterben würde, ich komme in den Himmel. Und ich möchte dich einladen in ein Übergabegebet, wo du ganz bewusst dein Leben dem Gott anvertraust und den Mantel Gottes anlegst. Und ich werde einen Satz vorbeten und du kannst den Satz, wo immer du bist, mitbeten, live, online im Club. Und das ist ein heiliger Moment, ein Moment, wo Gott sagt, es ist kein Zufall, dass du da bist und auch den Podcast hörst. Und Jesus, da stehe ich vor dir. Ich danke dir für mein einmaliges Leben. Ich habe so viele Sachen falsch gemacht in meinem Leben. Ich habe dich und meine Mitmenschen enttäuscht. Bitte vergib mir all meine Sünden und Fehler. Und ich nehme die Vergebung in Anspruch. Ich lege mein Leben in deine Hände. Jesus, komm in mein Leben. Bist du das Zentrum von allem in mir? Bitte leite und führe mich. Segne und begleite mich. Ich möchte dir gehören für immer. Und die Bibel sagt, das Gebet betet hast, du bist ein Sohn und eine Tochter Gottes. Gott schreibt deinen Namen ins Buch vom ewigen Leben und nichts kann das ausradieren, deleten. Es steht reingeritzt und markiert. Ich möchte sagen, willkommen in der Familie von dem Gott im Himmel. Jetzt möchte ich für alle anderen auch beten. Und ich habe die Predigt nicht zum ersten Mal gehalten, ich habe sie ein bisschen umgebaut. Aber ich habe sie noch nie einen Punkt so krass gesehen wie heute. Es gibt den Mantelmoment von deinem Leben. Darf ich das schauen, Michi? Der Mantel ist eine Geschichte. Vielleicht hast du deine Grundwerte von Sexualität über Bord geworfen und du bereust es. Vielleicht ist etwas im Leben zerbrochen. Vielleicht hast du einen Monsterfehler gemacht und denkst, ich habe es ja einfach durchgestiert, oder? Abraham hat das auch durchgestiert und der Mantel ist deine Story. Aber in einem Blutsbund ist nicht die Frage, was hast du gemacht. So einem Blutbund gibst du das weg und sagst, no more. Ich löse mich heute von meiner Story. Und das ist ein bewusster Akt, eine bewusste Entscheidung. Und ich möchte dich einladen, für die einen heute bedeutet das, es ist Zeit für dich dran. Deine Geschichte im Mantel in die Hände von Jesus zu legen und zu sagen, no more. Und er leitet dir heute Abend den Mantel an von der Gerechtigkeit. Vater im Himmel, du siehst die Schmerzen, du siehst die Enttäuschungen, du siehst die Niederlagen, du siehst genauso die Siege, die Wunden, die Durchbrüche, du siehst immer beides. Du jubelst und du weinst immer gleichzeitig. Aber ich möchte bitten für meine Brüder und Schwestern,
die zerbrochen im Leben sind, in einem Bereich, wo sich anklagen, wo auch darunter leiden, dass gewisse Sachen zerbrochen sind. Wir gehen es in deine Hände. Und wir lassen nicht aber los im Glauben, wir gehen es nicht irgendwo in die Hände, wir gehen es in deine Hände. Und Jesus, ich weiss, du nimmst das. Mit Würde. Und du leihst mir heute Abend den Mantel von der Gerechtigkeit an. Den Mantel vom Himmel. Den Mantel von mehr als genug. Den Mantel von, ich habe es nicht verdient, aber ich bin dermaßen geliebt. Ich bin dermaßen gefolgt. Er hat dermaßen einen Plan mit mir. Er ist dermaßen ein Fan von mir. Er ist der Gott, der jeden Tag jubelt, wenn er an mich denkt. Und nicht nur das, er hat sogar meinen Namen in seine Handfläche eingraviert. Wie verliebt musst du sein, um den Namen in eine Handfläche eingravieren? Gott, ich bin so berührt über deine Hingabe, Commitment und Liebe zu mir. Und da stehe ich. Und ich suche heute Abend die Liebe und Gnade Gottes in mich hinein. Und lass uns zusammen zu dem Jesus singen. Come on, Church. Ich liebe es, so einen Moment zu haben, auch in einer Message, wo ich merke, okay, jetzt hat der Heilige Geist etwas ganz direkt zu mir gesagt. Eine Erkenntnis oder etwas, wo er auch merkt, okay, da leitet bei mir der Finger drauf. Vielleicht ist es sogar ein bisschen herausfordernd. Und gleich weiss ich, Gott in seiner Güte, in seiner Gnade, in seiner Liebe eifert um mein Leben. Und ich glaube, du hast auch so einen Moment gehabt jetzt und nimm die mit. Das sind für mich so die Schätze, die ich in meinen Alltag nachher transferieren will und mich damit beschäftigen. Mein Denken soll geprägt sein von genau so Erkenntnissen, die Gott mir schenkt. Schreib das vielleicht nochmal auf oder bete nochmal darüber und vor allem vergiss es nicht, was Gott dir gesagt hat. Jetzt möchte ich dir noch einen Geheimtipp geben. Wir machen am Ende dieses Jahres eine Young Adults und Youth Conference hier bei uns in The Hall. Und ich lade dich ein, bist dort mit dabei und rutsch mit uns und vor allem mit Jesus zusammen in das neue Jahr. Es wird so eine kraftvolle, lebensveränderte Zeit sein. Melde dich an.